Ja Leute, ja Mann, da sind wir endlich wieder mal beim Let's Play Minecraft, glaube 61, ach, ich weiß es gar nicht mehr, so lange her. Und ja, es tut mir leid, dass es so lang gegangen ist, es ist extrem lang gegangen, gebe ich auch recht so. Und eben, ich habe einfach keine Zeit gehabt und ja, Privatzeug und so, will jetzt nicht weiter darauf eingehen und so. Ich hoffe, ihr versteht und werden mir nicht böse. Ich hoffe es. Ich will keinen Streit, nein. Und ich habe mich, glaube ich, entschlossen, dass ich, glaube, Happy Wheels, glaube, auch mal aufnehme und das auf Hochdeutsch machen werde. Habe ich so ganz spontan und ich hoffe, Video werden wieder ein bisschen, glaube, werden wieder ein bisschen normaler, alle 2 Tage ein rauskommen. Ich hoffe es mal, bis jetzt habe ich auch nicht gerade streng, zum Glück, aber ja, wir schauen jetzt mal, wie es so weitergeht. Mal schauen. Ja, und jetzt sowieso gerade, weiß ich nicht, ob da gerade wieder ein Video rauskommt. Ich schaue jetzt einmal eben. Ja, ich kann vielleicht etwas erklären, was wir letztes Mal gemacht haben. Wir haben jetzt gerade hier Monsterfallen weitergebaut und ich, nein, ich bin nicht runtergeflogen. Und ich bin gerade am Dach dran, glaub, ja, bin ich, ja, schön. Und ist das anderes Holz? Ne, ist nicht. Okay. So. Oh shit, die ist sogar gegangen. Geil ist, oh, mein Drucker ist ja so laut uminstall, knackst auch immer. Der hören wir meistens auch. Das tut mir auch sehr, sehr, sehr leid, Leute. Ja. Aufrichtig leid. Und wenn wir da so mal bla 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 bla. Ja, und ja, jetzt gibt's natürlich schon wieder von dem Migros, wie heißt das schon wieder, glaub, Animanka gibt's von diesen Dinos, wo man so zusammenbauen muss mit Holz und sammeln und, glaub, ja, zusammenbauen, basteln kann und so. Wenn ich ehrlich bin, es ist kein Scheiß das mal. Es ist wirklich gescheit, finde ich sogar. So zusammenbauen ist noch witzig, muss ich sagen. Also, nee, ich habe nicht gesagt, dass ich es mache, aber ist eine geile Idee, muss man jetzt schon mal sagen. Oh my God. Shift vergepennt, hä? Zombiefleisch, futtern wir nochmal. Nein, danke. So, komm auf, man, komm auf hier. Und ja, ich habe ein neues Game und es heißt Half-Life 2. Und natürlich, also eine Orange Box gekauft. Und Half-Life 2 ist natürlich auch dabei. Half-Life 2 Episode 2 and 1. Das heißt, ihr House, Nightmare House 2 und 1. Ja, Mann. Und ja, ich bin recht happy. Ich traue mich nicht allein zum Game. Es ist einfach so krank irgendwie. Ich habe jetzt mal mit Kollegen angezockt, mit einem Kollegen, Gott, der Kollege hat es mal angezockt. Und es ist schon, ja, geil, muss man sagen. Und ich hoffe, ich treffe jetzt das mal einmal. Ha? Fucking! Ah, Mann, ey. Nein, so nicht Scheiß. Oh, wir fehlen nicht schon. Und Holz werde ich vielleicht noch gleich ein anderes holen. Ich glaube, das, was der Gronkh hat, die Holz, die finde ich so geil. Ja. Die sind echt noch geil. Und ich weiß echt nicht, was ich erzählen soll, weil ich nicht gewöhnt bin zum Reden. Nein, Spaß. Nein, schon lange nicht geredet, so. Und ja, mit der Schule, wir haben Herbstwanderung gehabt und ja, bald wo 4 Wochen oder nein, 3 Wochen, glaube, 3 Wochen. Ich weiß nicht ganz. Und ja, muss noch viel lernen, heute ist Samstag, dann ist man immer gut drauf. Ja, es geht, sagen wir, das geht. Ich glaube, das Hörnli wird auch sterben, oder nein, komm, lassen wir es doch noch leben, oder ich will sterben, okay, wenn du so willst, das ist mir egal. Ich muss noch das Schwert zücken. Und das, warum nicht das? Komm, nehmen wir das an. Wo bist du? Hier. Dort, merci. Oh ja, no Mods habe ich eigentlich keine neue. No, nein, habe ich nicht. Aber schön, he? Ich kenne neue Mods. Ah, Weltwunder. Ich hoffe, es geht. Es geht wieder nicht. Ah. Ah, Mann! Ah. Ja, heute bin ich gerade am, ja, nicht, nein, nicht fest. Am speziellen Tag gsi, schön gsi. Und ich lag mir wieder mal aus, sorry Leute. Talap. Ich habe nichts gesehen. Muahaha. Da habe ich gesehen, aber egal. Und wieso stoppt's? Ah, genau, fuck. Da fehlt uns eins, genau. Machen wir kurz so rein. Und das war wieder meine Flasche gewesen. Nein. Wieso, Mann? Aha, okay. Das ist natürlich logisch. Ah, okay, fail. Fail, fail, fail. Okay, Holz habe ich nicht natürlich. Ich Spastkopf, Mann. Ah! Gehen wir kurz wieder zurück. So, das können wir auch wegnehmen. Das lassen wir da. Und da lassen wir auch die Decke weg, nicht dass wir wieder sterben, oder? So. Wir kommen gut, aber wir wollen jetzt sagen und ja. Da, zack, zack. Timber wieder einmal, hä? Also nein, nicht einmal, wir haben schon lange. Aber ja, Timber ist immer nützlich. Ich glaube, das ist das, was ich hoffe es mal. Und dann habe ich mal studiert, um so einmal einen Server machen, so. Ihr wisst vielleicht so einfach mal öffentlich Server machen, so einmal, so mit Kollegen will und so, ja, ihr wisst so, ja. Eigentlich habe ich auch noch so Bock gehabt, eben mit dem Dario, kennen das ihr alle noch. Ja, oh ja, Skyblock. Skyblock habe ich fast verpennt. Skyblock, ich weiß jetzt, sieht glaube nicht mehr so gut aus. Ich habe mir gesagt, und der wo. Dario gibt eh kein Minecraft mehr, ich game selten, ich game fast kein Minecraft mehr. Privat. Sorry. Okay, privat game ich glaub fast nicht mehr. Oder auch jetzt habe ich eine neue Adventure Map und so, aber klar und so. Dann habe ich vielleicht schon wieder Bock, aber groß im ganzen Game ich eigentlich nicht Minecraft mehr, nicht mehr so, nein. Ja, ich finde, Minecraft hat schon Style, ein paar sagen, oh, ur viel lieben Minecraft. Bis ein paar suchten auch Minecraft. Früher, wenn ich bin, ich schon ein bisschen gesuchtet, aber nicht so viel. Und ja, ein paar hassen, sagen, okay, das ist auch Kindskram und Babyscheiß und so. Aber ich sage immer wieder, es ist kein schlechtes Game. Oh mein! Oh geil! Perfekt, Mann, aber hammergeil. Oder nicht vielleicht bemerkt, ah, das ist perfekt. Perfekt, perfekt. Ihr habt vielleicht bemerkt, ich habe eine neue Textur. Ich bin so happy über die neue Textur, wo der Gronka auch hat. Wissen das sehr alle. Ja, ich liebe die Textur, die neue Textur. Skelette neue Textur, Zombie neue Textur und eben Holz habe ich gesagt. Werde ich noch ändern. Ich bin immer tüchtig dran da. Finde ich auch cool und so, ja, ihr wisst ja, gell. Wir müssen wieder mal ordnen, blablabla, ordnen. Ich würde mich sehr freuen, wenn mal jemand ohne, wenn jemand Kommentare will schreiben oder einfach ein paar mehr, was ich kann verbessern in meiner Let's Play. Ich habe etwas zum Verbessern, das weiß ich auch. Und ja, Monster-Sachen. Das sind aber nicht alles Monster. Fehler? Na, das können nicht rein, egal. Tun wir Monster-Sachen mal rein. Das da. Das. Und es windet draussen gerade extrem schön, schön. Und das ist Tiersache. Ah, das ist nicht. Da schaufeln wir mal wieder. Ja, das müssen wir, glaub. Ender. Ender. Leck. Fail, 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 fail. Oh, Ferisa. Will ja auch nicht da haben. Da. Was haben wir noch? Ah, 4 Äpfel. Haben wir da... Nein, tun wir immer da oben essen. Ach komm, essen wir doch das grad. Njam, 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 njam. Ham, njam, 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 njam. Okay. Was haben wir jetzt noch? Nehmen wir den da raus, ja. Das ist alles... Was soll jetzt die Scheiße? Was habe ich da rein da? Das ist Ton. Wo haben wir viel Ton nicht mehr? Das ist alles... Ja, okay, das stimmt. Nein, das stimmt auch nicht. Vorher stand ich da oben. Ja, können wir da oben von mir aus. Da ist das und das. Ja, Weizen, Bro. What the? Jetzt habe ich ganz nicht, gar nicht gesehen, so viel Holz. What the fuck? Okay, jetzt ist es zu mit viel, aber... Ah, wir haben auch recht wenig, okay. Das wird, glaub ich, schon lange, oder? Ja. Das müssen wir auch noch kurz weg tun. Leder. Leder, wir haben Leder. Slender. Ah, was Slender, man? Ender. Ah, es ist Nacht. Ah, das erklärt einiges. Ja, komm, mach ich. Macht Scheiß auf da, so, rein damit. Das brennen wir noch kurz, so. Da unten auch. Was kann ich noch? Da komm, ah, wieso haben wir jetzt Leiter wieder? Brauchen wir noch nicht. Holzhasen da. So, da. Gehen wir schlafen. Hm? Würde ich auch sagen. Hier ist hier jemand? Nein, ist keiner. Hi, Dennis. Hi, Dennis, wie geht es dir? Ja, sehr gut, danke. Hallo? Ist hier jemand? Ne, ist nicht. Ja, mir gefallen das so. Ender. Woo! Ahaha, Opfer. Opfer. Oh! No. Wo bist du, du Spaßgrind? Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Ah ja, apropos Slender, eben. Ja, ich bin ein bisschen auf Horror-Trip, wenn man so will sagen. Ich liebe jetzt Horror-Gaming auch. Wenn ehrlich bin, ich Amnesia gekauft und han wollen, als 40. Abonnent Special muss ich auch noch mal eintippen. Sorry Leute, es ist echt, ja, lang, sehr, sehr lang gegangen, aber ich jetzt echt keine Zeit gehabt und anderes zu tun. Sorry, ist nicht sozial von mir gewesen, ich weiss. Nein, ja voll, man. Habe ich eine Amnesia aufnehmen oder jetzt Nightmare House, habe ich vielleicht auch aufnehmen. Oder einfach Half-Life 2. Studiere ich noch, vielleicht morgen kommt ein Special aus. Ich schaue noch, ich schaue noch. Wieso besteige ich den Berg? Hahaha. Was Berg? Baum. Wieso besteige ich den Baum? Wieso? Oh yeah, war geile Fick, wenn man sich reinloggt. Bläh, geil. Bläh, geil. Eine Schaufel. Ah ja, haben wir verpennt, man. Ich verpenne noch alles immer. Fucking. Nein, Dennis redet nicht so. Ich weiß, ich weiß. Oh ne, ich spiele auf der 1.3.2, also auf der neuesten, aber ja, so neu. Hat er nicht viel mehr gebracht, außer ein bisschen Bugs. Und da ist der... Hat der sieht doch so geil aus, der Creeper. Und jetzt ist er tot. Schön. Ah, ich könnte nur mit Steinschwert kaputt machen, das habe ich so gemacht. Und das Gelege sieht auch geil aus. Hat einen echt Style. Finde ich. Finde ich. Oh, findet jeder, oder? Schreiben wir doch in den Kommentaren, wie die finden. Ich finde es sehr auch gut, weil es auch der Grund benutzt und ja, nein, mehr, ich kenne jetzt nicht unbedingt. Vielleicht Honeyball und so. Ha, keine Ahnung. Ich erzähle da lieber kein Mist und so nicht Scheiß. Allah! Ich hab da wieder so ein Spaß, Mann. Aber ohne Scheiß. Fucking! Nein! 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 Die sind so nah. Allah! Nicht auf mich, Mann. So, jetzt ist aber Licht da. Komm, fertig, Mann. Fertig, Schluss. Meine Fresse. So. Oh, viel jetzt noch gehabt, sehr schön. Mal. Machen wir da zack, zack, Mann. Nicht, dass er noch einpennen. Ich habe so viel vor, Mann. Viel zu viel, würde ich mal so sagen. Und wir sind schon, Alter, 60, 62, 61. Ist so krank, finde ich. Hätte ich nicht gedacht, dass ich so viel mache, Let's Play. Weil ja zuerst der Kanal nur für Tutorials war. Für sehr, sehr altes Minecraft. Ja, ihr wisst vielleicht noch, die, die Fans sind, schon bis am Anfang. Wäre geil. Aber nein, jetzt mache ich ja nur noch Let's Plays und Minecraft vor allem. Ich mache fast nichts anderes. Ich mache gar nichts anderes eigentlich. Schade, aber irgendwie nicht, nein. Weil ich einfach auch gerne allein zocken. Also allein meine ich unter. Damit ja einfach nicht aufnehmen, meine ich jetzt. Weil es auch geil ist. Nicht immer zum Reden und anstrengen und oh, was auch immer. Oh, ja. Ja, oh, ja, so, da. Und ich hoffe, es langt. Ich glaube, es langt nicht. Es wäre jetzt toll, wenn wir einen Baum noch könnten anpflanzen. Haben wir... Ja, sogar Ding haben wir, einen Baum wieder. Könnten wir mal grad. So, hätten wir eine Scheiße auch, ha? Bitte pflanz. Nein, gar nicht. Okay. Rupfen wir bitte ab da. So, jetzt aber. Yes. Toll, hey, toll. So. Und fertig ist die Suppe. Fertig ist. Oh, Hammer. Hammer denn, was Hammer. Fail. Wir abheben. Wo schon fünf? Ja, okay, das geht. Ah, es geht noch, es geht noch. Und ich würde sagen, im Großen und Ganzen ist der One schon fertig, Mann. Ich sehe jetzt schon klein aus, muss ich jetzt sagen. Am Büro. Ja, ich finde sie chillig. Wir sind so lange dran gewesen, also nicht normal fast, würde ich sagen. Und ich will auch nicht, dass da gerne ein paar spawnen. Sonst bin ich ein bisschen am Arsch. Weil ich ja nicht so Bock mit Terra Fight oder was auch immer. Ich bin nicht so Tierfighting Typ. Tierfighting Typ. Ich bin kein Tierfighting Typ. Genau. Also, dann müssen wir da noch auffüllen, dass es schön aussieht. Ah, nein. Ah, da. Doch. Doch, nein. Der wir wegnehmen. So. Ja, jetzt kommt der scheiß Lift weg wieder einmal. Ah, endlich. Und das Boot geht auch nicht wieder weg. Ah. Mei, wow, ur viel schon gespawnt tun. Ah, nicht tun, aber okay, wie ich gesagt habe. Auf der Leiter kann man natürlich auch schnell schaffen. Das weiß auch jeder. So. Scheiß Schiffli, Mann. Bötelchen! Il Gommone, das heißt ja, glaub, Schlauchboot oder was immer. Oder Gummiboot. Gummiboot, ja, Gummiboot. So. Ja, in kein Italo, in kein Italo. Nein, nicht unbedingt, aber ja, immerhin halt Italo in der Schule, also dann kann man schon ein bisschen. Will ich jetzt sagen. Aber ja, nicht gerade Hammer. Ja, 30 Leute warten auf mich. Ich komme schon. Ihr kommt nicht zu kurz, meine Damen und Herren.